Und herzlich willkommen zu der neuen Mod-Vorstellung. Ich will euch von Suga 3 aus dem STS-Forum sein Low-Deck-Add-on für den Scania R und S vorstellen. Kann man hier gleich gut erkennen. Als erstes hier mal die Low-Deck-Variante und dazu natürlich die passenden Spoiler. Ne? So, oder dann in dem Fall diese hier. Sieht doch schon mal ganz gepflegt aus. Hier ist aber nicht nur das Low-Deck an sich mit dabei, auch wie schon gesagt der Spoiler, den ihr jetzt hier gerade gesehen habt, sondern auch noch ein paar Kleinigkeiten abgeändert, aber dazu kommen wir gleich. So, habt ihr sogar einen Skin mit dabei? Guck mal hier, den lassen wir auch mal hier. Steht auch Scania Transport Gedöns Gefurz. Das lassen wir so und dann kommen wir gleich jetzt dazu. So, erstmal die ganzen Lampen, das bleibt alles original. Das sind alles hier die Standardbügel von STS, da will ich auch nichts ändern, aber ich muss mal gucken, wo dann das noch war hier. Irgendwo das alles Mighty Griffin, wie ihr schon gut erkennen könnt. Da brauche ich jetzt ja auch nichts erklären, aber irgendwo muss ich doch mal gucken. Natürlich Mighty Griffin funktioniert natürlich hier nach wie vor, aber ich glaube hier war es, ne? Genau hier. Also hier sind wir eigentlich dabei. Haben wir hier lackierte Variante und die Lampen dazu. Lackiert plus Lampen plus Schutz, Kunststoffabdeckung mit Licht oder dann auch in dem Fall so. Und das sind dann hier die Standardsachen. Ne? Ich mache es jetzt mal so, wie es eigentlich so standardmäßig ist. Wir haben hier keine Verkleidung, aber dafür hier Positionsleuchten. Ihr wisst ja, wie das ist. Sparmodus. Ne? So, dann haben wir hier offene lackierte Variante oder natürlich in dem Fall auch schwarz oder offen. Kann man auch die plattgedrückte. Was ein bisschen schade ist, ich habe jetzt hier nämlich die lackierte Flat-Verkleidung. Da habe ich hier einen Anbaupunkt. Und bei der ist er dann weg. Finde ich voll doof. Hätte ich sie nämlich voll gerne gehabt, aber okay, ist jetzt nochmal so. Ansonsten hinten habt ihr hier natürlich ansonsten, klar, hier die von Mighty Griffin, diese Möglichkeiten, ne? Dass ihr da schon mal Bescheid wisst. Das funktioniert natürlich hier nach wie vor. Dann nehme ich einfach mal die lackierte. So, dann habe ich hier meinen Anbaupunkt, den will ich jetzt hier natürlich auch nutzen. So. Andererseits passt er bestimmt wieder nicht, weil er spiegelverkehrt ist, ne? Ich sehe nichts. Aber klar, so ein Quark. Das ist nämlich weiß. Ja, da muss man halt so nehmen hier. Das wurscht. Ja. Genau, das ist jetzt hier auf alle Fälle so mit dabei. Und die restlichen Anbaupunkte, das ist ja eh original STS, da brauche ich nichts dazu erwähnen. So, ich habe mir den jetzt mal ein bisschen zurechtgeschustert hier, den Scania. Was mir gut gefällt, ist natürlich die Lackierung. Die finde ich ganz hübsch. Sieht auch ganz toll aus hier. Ansonsten brauche ich ja hier nicht viel zu erzählen. Es ist halt der Original SCS LKW halt bloß mit Loading Add-on. Ja. Passende Tank, Seitenverkleidung. Und ja, sieht dann dementsprechend ganz schick aus hier. So, dann kommen wir mal zum Fazit zur Low-Deck-Version. Zur vorigen Version 1.4 hat sich nicht viel verändert. Er ist jetzt einfach nur wieder geupdatet. Ihr wisst ja, durch neue Patches und so von SCS-Seitens verändert sich das Spiel ein bisschen. Auch natürlich die Mods mit Fehlermeldungen und so weiter.
Das wurde hier natürlich wieder behoben. Ansonsten habt ihr ja gesehen, oben den Spoiler mit zweierlei Varianten. Ansonsten auch die Seitenverkleidung ist hier mit abgeändert worden in vier verschiedenen Varianten. Aber das ist gab es ja in der vorigen Version jetzt schon. Ne? Ja. Läuft nach wie vor echt gut. Wir haben ja seit ein paar Tagen wieder gute Loadex am Start. Der von Krone hier von auch von Sogat funktioniert natürlich auch ohne Probleme und sieht halt dann als Kombination echt gut aus. Genau. Toller Mod. So, gesehen habt ihr alles, habt ihr Fragen dazu, dann dürft ihr es gerne machen. Einfach kommentieren oder im SCS-Forum nachfragen oder nachhaken. Ansonsten Daumen da lassen und natürlich ein Abo für meinen Kanal. Dann wünsche ich viel Spaß mit deinem Loadex Scania und ich wünsche euch wie immer allzu gute Fahrt. Macht's gut, bis bald und ciao.